Miraculous, Ladybugs Zaubertelefon. Rufe deine Freunde an. Hier steht, probier mich aus. Man kann 9 unterschiedliche Figuren aus der Zeichentrickserie anrufen. Ladybugs Zaubertelefon sieht wie ein Jojo aus. Man kann das Telefon ein- und ausschalten. Außerdem kann man das Displaybild wechseln. Oh, das Telefon klingelt. Hallo, Süße. Ah, er hat einfach aufgelegt. Wir rufen jetzt Ladybug an. Es klingelt schon wieder. Oh, sure I do. I love Cheddar, I love Swiss, and I love Camembert. 1, 2, 3, 4. Wir rufen jetzt Ladybug an. Cat Noir, where are you? Cat Noir, wo bist du? Miraculous Ladybug! Miraculous Ladybug. Jetzt rufen wir Adrian an. Clack! Calm down! Los, beeil dich! Hey, this is Adrian's voicemail. Leave a message. Alia, Marinettes beste Freundin. 1, 2, 3, 4. Come on, Marinette. Do it before you check it out. Marinette, komm, lass uns nachsehen. Adrians Kwami, Plack. For your information, I can smell Camembert in my sleep. It's only one of my many talents. Nur zur Info, ich rieche alles. Jetzt rufen wir Marinette an. It's Marinette. Leave a message. Beep. Ich bin Marinette. Hinterlass mir bitte eine Sprachnachricht. Tiki, Marinettes Kwami. Come on, Marinette. Try again later. Let's head down and finish your homework. Los, Marinette, mach deine Hausaufgaben. Marinettes Mutter. Marinette, don't forget to clean your room after school today. Marinette, vergiss nicht nachher dein Zimmer aufzuräumen. Und jetzt rufen wir Marinettes Papa an. 1, 2, 3, 4. Hey, sweetheart. Hallo, Schatz. Cat Noir. Cataclysm! Er ist beschäftigt. A little cat noir will take the wind out of her sail. Das Zaubertelefon verfügt über 30 Sounds und Sätze. Man kann 9 Figuren aus der Zeichentrickserie anrufen und die Figuren können auch zurück anrufen. Außerdem könnt ihr auch die Zahlen lernen. Und die Szenen nachspielen. Ich muss eben was erledigen. Könnt ihr bitte auf das Zaubertelefon aufpassen? Ich komme sofort. Ladybugs Zaubertelefon. So.
legt sie die Karten rein. Und dann kann sie ihre Freunde anrufen. Probieren wir das mal aus. Kiki, what's on? Ich muss Cat Noir anrufen. Eins, 2, 3, 4. Hold on a minute, Ladybug. Was ist Ladybug? Er denkt, ich bin Ladybug. Ich bin Queen Bee. Ah, er ruft zurück. I'll get you out of there. Wer war das denn? Ich leg das mal lieber zurück. Oh, es klingelt wieder. Ich lass lieber die Finger davon. So, ich bin da mal weg. Und da bin ich wieder. Ah, jemand war an meinem Telefon dran und hat Cat Noir angerufen. Wer könnte das gewesen sein? Wie, hast du mich nicht angerufen? Nein, ich war das nicht. Ich habe mein Telefon auf dem Tisch liegen gelassen, weil ich eben kurz was zu tun hatte. Ich weiß nicht, wer dich angerufen hat. Vielleicht haben die Kinder gesehen, wer das war. Wisst ihr was? Wenn ja, dann schreibt es uns bitte in die Kommentare. Psst, ich hoffe, dass ihr mich nicht verpetzt, ja? Bitte, schreibt nichts in die Kommentare. Danke fürs Zuschauen. Wenn das Video euch gefallen hat, dann hinterlasst uns bitte einen Daumen hoch. Um weitere Videos nicht zu verpassen, könnt ihr unseren Kanal kostenlos abonnieren. Bis dann, tschüss!